Salam alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem weiteren Gesundheitsvideo von mir. Ein selbst hergestelltes, gesundes Sauerteigbrot aus gekeimtem Buchweizen, das hatte ich schon mal hochgeladen, dieses Video. Das verlinke ich euch hier oben. Diesen probiotischen Sauerteig werden wir heute mit getrockneten Weizenkeimlingen und Leinsamenmehl kombinieren. Wie der fermentierte Sauerteig aus gekeimtem Buchweizen hergestellt wird, das hatte ich euch ja schon in dem Video dazu gezeigt. Deshalb schaut es euch unbedingt nochmal an. Hier deshalb nur in Kurzversion. Wir sehen hier den gekeimten Buchweizen. Der wird jetzt im Vitamix mit etwas Wasser, mit etwas dampfdestilliertem Wasser zu einer feinen Paste püriert. Und diese Paste wird jetzt an einem dunklen Ort zugedeckt, 14 Stunden lang fermentieren gelassen. Und das ist das Ergebnis. So sieht dieser fluffige, gesunde, probiotische, fermentierte Teig aus. Den werden wir jetzt vorsichtig umrühren, damit diese Fluffigkeit nicht verloren geht. Und dann fügen wir die anderen Zutaten hinzu. Hier in dem Fall jetzt getrocknete Weizenkeimlinge, die wir kurz mit der Kaffeemühle vermahlen werden. Man könnte auch jede andere Art von getrockneten Keimlingen verwenden. Ein Video zum Wundernahrungsmittel Keimlinge und Sprossen werde ich euch hier oben nochmal verlinken. Daran werdet ihr sehen, dass durch den Keimprozess schädliche Stoffe wie die Enzyminhibitoren und Phytinsäure abgebaut werden und der Gehalt an nützlichen Mikronährstoffen und Vitaminen während des Keimvorgangs stark ansteigt. Deshalb ist es stark zu empfehlen, das eigene Brot grundsätzlich mit Keimlingen herzustellen. Gesunde Omega-3-haltige Leinsamen kommen auch noch in geschroteter Form hinzu. Wichtig ist, dass man die Leinsamen immer selber vor Gebrauch vermahlt und die Leinsamen nicht in gemahlener Form kauft. Folgende Gewürze kommen noch hinzu: Himalaya-Salz, gemahlener Koriander, gemahlener Schwarzkümmel und gemahlene Anissamen. Und das waren auch schon alle Zutaten für dieses gesunde, probiotische, fermentierte Sauerteigbrot. Trotz der Tatsache, dass in diesem Teig kaum Gluten enthalten ist, da Buchweizen glutenfrei ist und auch dieser gekeimte Weizen kaum mehr Gluten beinhaltet, da durch den Keimprozess das Gluten abgebaut wird, wird das Brot aufgehen und auch zusammenhalten aufgrund dieses fermentierten Teiges. Deshalb könnte man jede Art von Keimlingen benutzen, trotz dass sie meistens glutenfrei sind, weil wie gesagt eben durch den Keimprozess das Gluten weitgehend abgebaut wird. Solange wir die Keimlinge eben fermentieren lassen, dann könnte man immer daraus ein leckeres Brot backen, welches zusammenhält und auch aufgehen wird. Weder benötigen wir künstliche Hefe noch Backpulver oder andere Mittel, um das Brot zusammenzuhalten und aufgehen zu lassen, weil diese Aufgabe der Fermentierprozess übernimmt. Wichtig ist nur zu wissen, dass fermentiertes Brot grundsätzlich mindestens 90 Minuten braucht, um zu backen. Der Backvorgang dauert also bei fermentiertem Brot sehr viel länger als bei herkömmlichem Brot. Davon abgesehen aber haben wir nur Vorteile mit diesem hochgesunden probiotischen Brot. Zwar könnte man jetzt argumentieren, dass die probiotischen Mikroorganismen in dem fermentierten Teig durch den Backprozess abgetötet werden. Jedoch hat sich in Studien gezeigt, dass selbst tote Mikroben immer noch eine positive Wirkung auf die Gesundheit erzielen können. Dieser Effekt heißt probiotisches Paradox. Er zeigt, dass die sterblichen Überreste von Mikroorganismen in unserem Darm erkannt werden. Sie können einen regulierenden Effekt auf das Immunsystem haben und Entzündungen entgegenwirken. Das Backen mit Sauerteig hat also viele Vorteile und sollte in einer ausgewogenen Ernährung nicht fehlen. Sauerteig senkt den glykämischen Index, baut schwer verdauliche Bestandteile im Getreide ab und macht Mineralstoffe und Vitamine besser verfügbar. Ein weiterer positiver Effekt des Sauerteigs ist die Wertigkeit des Eiweißes. Durch die Fermentation des Getreides steigt der Gehalt der essentiellen Aminosäure Lysin an. Dadurch ist Sauerteigbrot ein ausgewogenes Grundnahrungsmittel mit einem besseren Eiweißprofil. Auch das enthaltene Leinsamenmehl, welches viele wertvolle Inhaltsstoffe wie beispielsweise Omega-3-Fettsäuren, Ballaststoffe oder Lignane enthält, trägt zur Gesundheit dieses fermentierten Brotes bei. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir gerne einen Daumen nach oben und teilt dieses Video mit euren Freunden und Bekannten. Vergesst auch nicht, das Glockensymbol zu betätigen, damit ihr kein Video in der Zukunft von mir verpasst. Liebste Grüße, Salam alaikum, eure Mariam.